Let's go, let's go. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und wieder mal zu einem neuen Video. Und ich habe mal von einer Zeitung gefragt, hey, ich habe so einen Spielzeugkatalog bekommen, habe ich gefragt, hey, welches Spielzeug soll ich für dich testen, so dass du weißt, ob du deinem Kind das Ding musst kaufen oder nicht. Und es ist zum Beispiel die coole Lavalampe genannt worden. Und natürlich habe ich die Lavalampe gekauft und wir werden die zusammen jetzt testen. Ich habe mich diesmal ein bisschen mehr vorbereitet als sonst. Ich habe gesehen, wahrscheinlich braucht es Wasser, darum habe ich schon Wasser organisiert. Ich habe einen kleinen Schraubenzieher organisiert. Und diverse Batterien in verschiedenen Grössen. Am Schluss brauche ich sicher etwas Spezielles, aber egal. Und der hure Hammer, falls der Shit wieder mich aufregt, das ist toll. Also bin ich jetzt schon angesäuert. Also, create your own lava lamp. Also wir können hier so eine eigene Lavalampe kreieren. Und ich würde jetzt sagen, wir tun jetzt mal die hure Schachtel auf. Ui, nein, jetzt musst du eben Sorge haben. Du musst Sorge haben zu dieser Schachtel, weil, wenn es nicht gänzlich in die Hose geht, dann werde ich die Lavalampe verlosen. Also ihr könnt meine eigene kreierte Lavalampe gewinnen. Eine Kitschwitch Lavalampe. Hey, sorry, wer das nicht will, ich weiß es nicht. Es ist einfach, weil, hey, hallo? Was ist irgendwie ein geiler Swiss Music Prize Comedy Shit Award, wenn man die Lavalampe von Kitschwitch kann haben? So, also, nein, ich soll Sorge haben. Ich darf es nicht vergessen, ich muss Sorge haben. Also, Sorge haben. Ich habe mich natürlich für so eine mintgrüne Farbe entschieden. Das ist meine Lieblingsfarbe. Dann hat sie so einen Kristall drauf. Es ist also wirklich wunderschön. Es ist wahnsinnig leicht. Es zeugt immer von der wahnsinnig guten Qualität, die das Ding hat. Und hier unten braucht es Schrauben. Das genau gewusst. So. Gut, also ich tue die Schachtel sehr vorsichtig an den Boden stellen. Und dann haben wir hier, oh nein, es hat überall Glitter. Also ich liebe ja Glitter, aber Stefan regt das auf. Also, jetzt nehme ich das Päckchen mal auf, das ist sicher noch eine Gebrauchsanweisung. Hier haben wir irgendwie so Motiv, ein Einhorn, einen geilen Bus und ist etwas mit Schildkröte. Dann haben wir hier Farbe. Grüne Farbe. Ich weiß nicht, ob ihr es seht. Die Kameraeinstellung ist sicher richtig beschissen, aber mir scheisst das, ich weiß nicht, mir scheisst das einfach so an, da stundenlang Licht, stundenlang Setup, stundenlang. Ja, ist vielleicht auch der Grund, warum es mein Content nicht geschaut wird, aber es ist mir im Fall wirklich einfach zu dumm. So, also, dann haben wir hier so geile Blubberkugel. Blubberkugel. Da noch ein irgendein Kugeli-Zeug. Dann Glitzer. Sehr wichtig. Glitzer ist immer, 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 immer sehr wichtig. Und Sternli. Und die Sternli-Packung ist irgendwie schon offen. Es hat nämlich überall Sternli. Aber wir lieben Sternli. Und dann, was haben wir hier? Oh, nicht kaputt machen. Nein, ich klebe drauf. Nein, du bist ein Arschloch. Darf ich Arschloch? Jawohl, da. Das ist eben geil in der Schweiz. Du kannst ein bisschen grusiger reden als die Deutschen, glaube ich. So. Da haben wir schöne, wunderbare Kleber. Nicht. So. Warte, ich muss jetzt schnell überlegen, wie viel hat das Ding gekostet. Das hat sicher nicht mehr als 30 Stutz gekostet. Ich glaube, irgendwie etwas um die. Nein, ich glaube, im Fall, es ist relativ günstig. Es ist, glaube ich, sogar unter 20 Franken gewesen. Also eigentlich, ja, wenn sich Kids, das ist jetzt nicht ein hure teurer Spass. Also ich würde es nehmen, wenn man es zur Weihnachten wünscht, weil günstiger kommst du auch nicht weg. So, und jetzt habe ich hier eine Gebrauchsanweisung. Oh, mit Bildchen. Sehr viel Bildchen. Also es ist eigentlich recht kindertauglich, nehme ich jetzt mal an. So, jetzt müssen wir die deutsche oder die englische Beschreibung finden. Also, jetzt, wir fangen an. Es ist wirklich einfach. Ich muss jetzt hier den Spitz abnehmen. So. Halt. Halt. Es braucht Batterie und es hat dann Wasser drin. Mir macht es echt Sinn, zuerst Batterie drin zu tun. Ja, also. Come on! Also, Entschuldigung, meine Stimme ist noch nicht so gut. Also, wir brauchen drei AAA-Batterien, sich die kleinen. He? Hey, ich mag keine Spezialbatterie, das finde ich also wirklich sehr vorbildlich. So, jetzt das Zeug wieder draufschrauben. Also, als Erstes öffne die Tüten mit Perlen und Glitter und schütte sie langsam in die Lampe. Also muss ich alles drin schiessen. Also wir nehmen mal da die grossen. Wir fangen mal einfach an. Ui. Also es sind so Gummidingers. Nein, nein, es geht. Oh, nein, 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 nein! Nein, sie übertreibt. Nein. Scheisse. Ja, wenn ich jetzt ein Kind hätte, könnte ich es losschicken und das Zeug laufen. Moment, das ist verdammt viel Zeug, das da geht. Entschuldigung. Dun, dun. Sorry, Katz. Au! Schweißausbruch. Friss noch mehr. Also, nein, das wird eine Katastrophe. Ich überlege mir im Fall jetzt gerade ernsthaft, ob ich den Richter holen soll. Oder ist das peinlich? Das ist doch ein bisschen peinlich. Ah ja, heiß. Also, jetzt die Kleinen. Und die, oh, langsam. Langsam. Gut. Das ist gegangen. Und jetzt der Glitzer. Alle Glitzer. Aber schon, hä? So, fülle die Hand. Ah, jetzt machen wir zuerst mal das. Ah, geil, da ist jetzt noch ein Hörner drin, habe ich jetzt gerade gesehen. Das kommt nicht gut, ich weiss es. Es nervt mich so dieser Scheiß. Ah! Huh. The reason, warum ich nie bei Drogendealer geworden. Ich kann es nicht mit kleinen Mengen. Also, haben wir noch irgendwelche Glitter mit der Shit? Oh ja, hier haben wir noch ein bisschen. Also, Achtung, jetzt kommt noch der Rest. So. Warte, das wird die. Nein, ich muss sie verschenken. Also jetzt, hey, wie scheiße. Also, jetzt muss ich schauen. Fülle die Lampe mit Wasser bis zur Linie. Welche Linie? Ich sehe keine Linie. Ich sehe keine Linie, Mann. Hallo, Linie! Nein, also komm, Alte. Also, die imaginäre Linie. Ja, im Fall hure Schiss, dass der hure anzieht. Es gibt eine hure Morell, das ist ein hure billiger, blöder. Ich sage jetzt, die Linie ist da. Keine Ahnung. So, gib einige Tropfen Farbstoffe hinzu. Das ist wahrscheinlich das da hier. Ja, sieht jetzt nicht geil aus. Ich wollte das schon. Das heisst, weißt, das nervt mich schon wieder. Einige Tropfen. Das ist einige Tropfen. Aus! Nein, aber nicht. Also. Ja, komm. Das jetzt einfach rein. Was wollte ich denn mit dem Rest fortschiessen? Jetzt geht das Shit einfach rein. Gut, dann. Also, wähle eine Dekoration und befestige sie am Deckel. Okay. Also, wir haben hier ein Einhorn. Was soll ich für eins nehmen? Schildkröte. Ja, Einhörner finde ich jetzt vielleicht nicht alle gleich geil. Es ist zwar ein geiles Einhorn, komm, wir nehmen das Einhorn. Das muss man irgendwie befestigen da drinnen. Und führe die am Deckel befestigte Dekoration in die Lampe. Und das ist ganz erotisch. Schraube den Deckel fest, um die Lavalampe zu verschließen. So. So. Hey, aber weißt du, dass ich jetzt ein bisschen Schiss habe? Wenn ich das verschicke, dass es ausläuft. So, egal. Du, für was ist der Also, ich weiß nicht, habe ich es richtig? Egal, hallo, ein bisschen Action hier. Dekoriere die Lampe mit den Aufklebern. Also, jetzt kann man die noch dekorieren. He? Also, jetzt machen wir Happy Vibes, Good Vibes, Be You. Wartet jetzt mal eine geile Schildkröte her. Dann ein Herz. Ich zeige es dir dann, ich weiss, es ist wahnsinnig super interessant. Aber es ist hier auch ein wahnsinnig langweiliger Scheisskanal. Von dem her, Magic. Magic ist auch immer gut. Da ist sich Kleber drauf. Geil. Ich tue noch mehr Kleber drauf, aber das tue ich nicht skippen. Ich muss nicht alles zuschauen. Ich tue alle Kleber drauf, die ich finde. Zack. So, jetzt sind einfach alles voll Kleber. So, und jetzt sind wir fertig. Dreh den Fuß der Lampe nach links, um Licht und Wirbel zu aktivieren. Dreh den Fuß nach rechts, um die Lampe auszuschalten. Ich muss jetzt noch irgendetwas anlassen, irgendjemand. Seht, es ist ein bisschen hell. Sieht geil aus. Es wechselt die Farbe. Und dann musst du einfach so abstellen. Das sieht sicher geil aus im Dunkeln. So, ich hatte eine verdammt behämmerte Idee. Das sieht sicher hure geil aus im Dunkeln. Wir gehen jetzt heute bei uns ins Schlafzimmer, weil dort ist es feister, davor ist es hure hell. Ich muss das Video sehr hell einstellen, weil ich sehr hässlich bin. So, warte, jetzt bin ich da im Schlafzimmer. Warte, dort. Oh, es ist High Quality! So, oh nein, warte, jetzt weiss ich nicht mehr, ich muss die Lavalampe anlassen. Moment, Moment, ich bin gleich da. Hab Hurti Geduld, hab Hurti Geduld, wartet sie. Ich hab so Freude! So Freude! Weißt du, wie geil? Sorry, ja, ich bin verspalten. Du, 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 du. Weißt du, wie am Morgen früh der Stefan am Pennen ist, lasse ich das Ding einfach an und haue ab. Oh, es ist so schön. Mm. Stellt mir die hure Kamera ab. So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Also, ich habe es lustig gefunden. Es ist zwar ein hure kurzer Cut. Ich finde es eigentlich noch eine lustige Idee. So, am Nachmittag und so, ein bisschen etwas zusammenbauen. Und es ist dann wirklich so zum Aufstellen. So, es ist wirklich einfach noch witzig. Ja, why not? Es ist auch ein Plastikschrott. Also ja, das muss man immer für sich selber entscheiden, ob man so etwas mal suchen tut oder so. Oder ob Gott die Eltern mit solchem Bullshit nerven. Why not? Es macht nicht hure Lärm, es macht nicht eine wahnsinnige Sauerei, es ist dann eigentlich ziemlich alles kompakt. Ich finde es jetzt eigentlich nicht hure blöd. Es hat jetzt eigentlich auch relativ gut geklappt, es hat funktioniert, es ist relativ gut. Also ja, mal für einen Spass, why not? Die Lampe hier, die exklusive Lampe, die könnt ihr gewinnen. Ihr müsst einfach unter diesem Beitrag sagen, warum ihr gerne die Lampe gewinnen wollt. Und dann werde ich jemanden aussuchen und der kommt die Lampe von mir zugeschickt über. Es ist, ja, ich werde schauen, dass ich die möglichst so verpacken kann, dass sie nicht ausläuft. Von dem habe ich ein bisschen Schiss, aber ich komme dann sicher hier noch auf eine gute Idee und ich würde die Lampe wirklich wahnsinnig gerne jemandem vermachen. Die geile Lavalampe, Kidswitch Lavalampe mit dem mintgrünen Style. Also, wenn du Bock hast, die zu gewinnen, hey, lass mir einen Kommentar, das würde mich mega, mega freuen. Und für die anderen, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ja, ich mache sehr gerne so geile Spielsachen-Videos. Wenn ihr findet, hey, ich bin nicht sicher, ob ich das Spielzeug soll, für mein Kind, für mein Gattenkind, wer auch immer, für mein Enkelkind, ob ich es kaufen soll, hey, schick mir doch den Artikel, also nicht, du musst nicht den Artikel schicken, schick mir doch den Link zum Artikel. Und vielleicht bestellen und probieren aus. Also das hier ist okay. Wenn wir ein Ranking machen, wenn wir ein Spielzeug-Ranking machen. Also wir machen 1 bis 5 Kiwis. Ich gebe diesem Spielzeug 4 Kiwis. Ich gebe einen Abzug, es ist hure nicht nachhaltig, es ist eine Plastikscheiße, es braucht Batterien. Aber sonst ist es eigentlich ziemlich easy. Es ist einfach, man kann die Ofen selber machen, muss nicht unbedingt helfen als Eltern. Vielleicht muss man den Deckel aufschrauben und dann kannst du sagen, tschüss, verpiss dich! Oder ihr könnt chillig etwas selber machen und genau. So, also, jetzt halte ich nicht die Schnurren. Oh, da habe ich ein Kugel gefunden. Und räume hier mal auf.